General, die IBG versucht, unser wichtigstes Atomkraftwerk zu zerstören. Okay, Mission Nummer 2. Sie müssen die IBG aufhalten, damit die Anlage nicht zerstört wird. Ja, wart mal, Baby. Unsere Nukleargeschütze können jetzt Neutronenraketen abfeuern. Diese neutralisieren alle Cyborgs und Fahrzeugbesatzungen im Zielgebiet. Anschließend können unsere eigenen Cyborgs vorrücken und die führerlosen Fahrzeuge erobern. Ja gut, wir müssen fleißig verteidigen, gell? Pass auf. Meine Nuklearkanonen, die stellen wir da her. Wir müssen Geduld haben. Raketenbots. Bleib mal da. Besetzen. Und die Stellung halten. Jetzt haben wir da ein paar Ressourcen. Meine ich schon hier. Verteidiger des Friedens. Los, Hey, da. Und er da dort. Natürlich verteidigen. Der genauso. Wo sollen wir hin? Pass auf, der da. Verteidigen. Haben wir noch einen? Da ist einer. Der fährt mir da auf. Meine kostbare Fracht. Jetzt brauch ich noch, Moment. Da paar rein. Da genauso. Nachschub. Was haben wir denn da? Dann nehmen wir mal das da. General, die Verstärkung trifft in 10 Minuten ein. Ja gut, sie sagt, in 10 Minuten kriegen wir erst Verstärkung. Wo brauchen Sie mich? Das heißt, wir müssen so lange aushalten, gell? Ah, da ist noch einer. Da her. Und er da? Hoppa, da wieder. Moment. Da bleibt er. Der fährt da wieder. Weg das. Wow, schau mal so. Ressourcen. Gleich zwei Stück. Großzügig. Nein. Bleib da. Und da kommen schon, schön die Schweine, die. Nein, aufpassen. General, einer unserer Horchposten steht unter schwerem Beschuss. Wenn Sie ihn retten, könnte ich mich in das Kommunikationssystem einloggen und einige Langstreckenbomber anfordern. Was sagt die? Einloggen, wo denn? Da herum. Ja, wie komm ich da mit? Da sind wahrscheinlich Gegner drum, oder? Da, die Männer. Ich mein, einfach da mitfahren. Wird nicht drin sein. Was geht denn da ab? Wow. Ja, warte mal. Jetzt haben wir nämlich mit den Neutronengranaten die Panzer freigemacht. Bereit zum Erobern. Alter, da aufpassen. Die Stellung halten. Zeig das. Zwei Panzer. Skorpionpanzer. Ist gut. Ich tue mein Bestes. So schnell ich kann. Warte mal, da bleiben. Wird gemacht. Die kommen schon wieder. Ja, gut. Alle pulverisiert. Wow, schon wie die Fetzen fliegen. Skorpionpanzer. Vielleicht fahr ich da in den Dom, ha? Mein Gescheiter. Wie schaut denn aus? Ist da irgendwas übrig geblieben? Hey, wart amal, gell? Stillgestanden. Ja, General. Jetzt hätt ich do mal an Marauder-Panzer. Moin ich schon nie, oder? Na gut, is schon weggert. Jetzt, wenn ich schnell bin, dann hab ich den. Halt das. Boden schon. Kein Mittelmaß, aber besser als nichts. So, her. Der muss do aufpassen. Ein Panzer in deiner Nähe. Auf der Jagd. Männer, Stellung halten. Koin durchlossen. Do moin ich, bin ich des Todes. Do lauern schon, schee. Die Säcke, die. Do unten genauso. Aber ich greif nicht an. Ich wart, bis die Zeit abläuft. Ich bin die Artillerie. Ah, schau das hier. Die Selbstmordattentäter. Das hat allerdings koa Zukunft. Der fliegt jetzt gleich aus der Hosen. General, die Verstärkung trifft in 5 Minuten ein. 5 Minuten. Ich befürchte, das werden 5 lange Minuten. Da kommen schon wieder. Komm, draufhalten. Jawohl. Alter. Alter, Rückzug. Das war auf jeden Fall ein Treffer, oder? Einheit verloren. Und das war mein Panzer, schön. Scheiße. Der hält ja gar nichts aus. Glückwunsch, General. Die Saukisten. Sie wurden befördert. Schaut denn do aus? Eine Beförderung, die bringt mir nix. Was sagt er? Die lauern noch. Ach, da mal was, wart mal. Verteidiger des Friedens. Zwei Stück. Stillgestanden. Auf wieder. Sind unterwegs, General. Verstanden. Und sie kommen schon wieder. Allerdings erfolglos. Warten auf Befehle. Ja, verstanden. Unser Wille ist stark. Zu Befehl. Männer zurück. Die sind gekommen. Unser Wille ist stark. Jawohl. Und jetzt haben wir da. Und jetzt haben wir da Panzer, gell? Pass auf. Die hol ich mir. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Eine Beförderung. Minen. Nicht verkehrt. Ein Bomber. Brauch ich den, ha? Einheit verloren. Was sagt er? Ach so. Jetzt hab ich zwar die Sachen gekauft, aber die kann ich nicht nehmen, solange ich keine Hauptbasis hab. Scheiße. wird gegrillt. Wow. Verteidiger des Friedens! Verteidiger des Friedens! Sind unterwegs, General! Auf geht's, Burm. Bissje schneller. Den hammer. Verteidigen. Und der genauso. Hoffentlich lohnt es sich. Oh. Da fliegen die Fetzen. Einheit verloren. Schau dir immer. Ja, dieser Rostleffe. Verteidiger des Friedens. Verstanden. Wie schaut denn do aus? Hoppla, Rückzug. Net gut. Ja, dieser Trottel, schön. Jetzt hat er sich abknallen lassen. Haben Sie was für mich? General, die Verstärkung ist eingetroffen. Was sagt dann die Verstärkung für die Zeit? Bitte Verstärkung, oder wie? Ein paar Hubschrauber. Das is sie. General, nun da unsere Entsatztruppen eingetroffen sind, wird es Zeit, die IBG zu vernichten. Wow, schau, was da los is. Einheit verloren. Das heißt, die bauen mir gleich mal eine Hauptbasis, oder? Ja, die Männer. Auf geht's. Natürlich. Nein. Bauen, Kumpel, bauen. Ja, was? Ja, was is denn da los? Da schwirrt mir alles vor der Nase rum. Ja gut, jetzt werd ich mal abwarten, dass meine Basis fertig is, und dann losen wir zum Angriff. Aber richtig. Stillgestanden. Ja, General. Oh Gott, der humpelt schon, schön. Die arme Sau. Wettlauf mit der Zeit. Ah, Kumpel, das war nix. Ja gut. Meine Waffensysteme sind online. Jetzt fliegen die Fetzen. Auf jeden Fall Minen, gell? Einheit verloren. Wo sind die? Da vorn spazieren? Wie schaut denn da aus? Na, schau, dieser. Ach, da hinten sind sie. Das is die Basis, oder wie? Das heißt, Feuer frei. Ja, was is denn das für ein Ding? Was war das jetzt? Ich hab keine Ahnung, was das für ein Ding is, gell? Das hab ich nie hergenommen. Ja, gut. Ganz so erfolgreich war das net. Jetzt hätten wir da hinten noch die Fahrzeuge. Pass auf. Die nehmen wir noch mit. Ja, was is denn da los? Okay, wir müssen wieder mal verteidigen. Und zwar so lang, bis Verstärkung eintrifft. Die kommt allerdings erst in der nächsten Folge. Servus.